Jo, schon mal Einrad gefahren? Nein? Dann guck mal weiter und lern's. Das erste Wichtige ist, dass ihr euch einen Ort sucht mit einem glatten Boden, auf dem man tatsächlich erstmal anständig trainieren kann und nicht direkt über Unebenheiten fahren muss. Beton eignet sich da ganz gut oder so ein Gummiboden vom Sportplatz zum Beispiel. Ihr braucht natürlich auch ein paar Meter Platz, damit ihr hinterher auch tatsächlich losfahren könnt. Und was am Anfang auf jeden Fall gebraucht wird, ist eine Wand als Minimum, sodass man sich abstützen kann. Besser noch ist ein Zaun, wo man tatsächlich reingreifen kann oder ein Geländer, das man tatsächlich festhalten kann, um am Anfang die Sicherheit zu haben, dass da nichts passieren kann, dass man nicht fallen kann und einfach um sich ein bisschen daran zu gewöhnen, auf so einem Einrad drauf zu sitzen. Dann schnappt ihr euch euer Einrad, achtet darauf, dass der Sattel ungefähr auf Bauchnabelhöhe ist. Dann stimmt es schon mal so ungefähr, genau gucken wir da später mit der Sattelhöhe nochmal. Stellt euch neben die Wand oder den Zaun, nehmt euch das Einrad zur Hand und setzt euch erstmal auf den Sattel drauf. Füße bleiben auf dem Boden, wirklich nur auf den Sattel draufsetzen. Dabei ist das dünne Ende des Sattels vorne, also zumindest ist das die bequeme Variante, andersrum ginge das auch. Stellt das Einrad so, dass ein Pedal nach hinten und nach unten zeigt und da kommt auch der erste Fuß drauf. Und dann haltet euch an der Wand fest, tretet auf das Pedal und das Einrad wird rückwärts unter euch drunter fahren, bis ihr oben den zweiten Fuß aufs zweite Pedal stellen könnt. In der Position ist es allerdings relativ unsicher und ziemlich wackelig, deswegen mein Tipp direkt an der Stelle, fahrt eine Vierteldrehung vorwärts oder eine Vierteldrehung rückwärts, bis die Pedalen horizontal stehen. Also ein Pedal vorne, eins hinten. Das ist eine viel stabilere Position, in der man sich einigermaßen entspannen kann und sich mal daran gewöhnen kann, auf so einem Einrad drauf zu sitzen überhaupt. Und vor allem, man kann tatsächlich in der Situation auch mal kurz aufstehen aus dem Sattel und sich wieder hinsetzen und sich bequem machen. Das macht sich ganz gut, wenn man jetzt gleich häufiger mal aufsteigt und absteigt. Wenn ihr drauf sitzt, könnt ihr mal so ein bisschen mit den Pedalen schon hin und her wackeln, einfach um so ein bisschen Gefühl dafür zu kriegen, was das Einrad tut. Und wenn ihr euch da einigermaßen sicher fühlt, und das ist so das Erste, also wirklich erstmal sich daran zu gewöhnen, Sicherheit zu gewinnen auf dem Einrad, dann könnt ihr ja mal versuchen, so ein bisschen euch am Zaun oder an der Wand lang zu hangeln, ruhig mit beiden Händen und richtig gut festhalten, mal ein bisschen vorwärts fahren. Wenn ihr da die ersten Erfahrungen mit gemacht habt, dann guckt, dass er auf Tempo kommt. Also zu langsam fahren ist schwierig, das ist wie auf einem Fahrrad. Wenn man sehr langsam ist, kann man das Gleichgewicht nicht halten. Auf einem Einrad gilt allerdings, wenn man zu schnell ist, verliert man auch wieder das Gleichgewicht. Also guckt, dass ihr dann so ein mittleres Tempo habt und gleichmäßig im Tempo bleibt, nicht schneller werdet, langsamer werdet dauernd. Und wenn ihr soweit seid und ein bisschen sicherer seid, schaut, dass ihr einen Abstand zur Wand haltet. Also wer direkt so an der Wand klebt, der schafft es auch nicht, da irgendwie noch zu lenken und das Gleichgewicht zu halten. Und wenn ihr kaum noch an die Wand kommt mit der Hand, dann ist es auch wieder zu weit. Also so ein mittlerer Abstand, wo ihr mit fast ausgestrecktem Arm euch an der Wand entlang hangelt, das ist eigentlich ganz ideal zum Anfang. Übrigens, Tipp an der Stelle direkt, ich würde nicht nur vorwärts an der Wand üben, ich würde auch von Anfang an direkt mal versuchen, so ein bisschen rückwärts zu fahren und ein Gefühl dafür zu bekommen. Das hilft einem hinterher extrem, was das Handling von dem Einrad angeht, wenn man da einfach schon verschiedene Erfahrungen gemacht hat und auch mal rückwärts geübt hat. Mit der Zeit könnt ihr die Wand dann so ein bisschen in Ruhe lassen, euch vielleicht nicht mehr direkt festhalten, sondern euch nur noch abstützen. Dann immer weniger abstützen, bis ihr eigentlich fast schon alleine unterwegs seid. Eine andere gute Möglichkeit, zum Alleinefahren zu kommen, so als Zwischenübung, ist, wenn man sich eine fremde Hand sucht, an der man sich festhalten kann, die so nebenher läuft. Das bewegt sich ein bisschen mehr als eine Wand. Das ist auch eine ganz gute Übung, um sich da ein bisschen zu trennen und ein bisschen mehr das Gleichgewicht selber zu übernehmen. Wenn ihr dann soweit seid, dass ihr tatsächlich alleine fahren wollt, dann ist der einfachste Start, seitlich zur Wand zu fahren, sich noch ein paar Mal abzustützen, sozusagen auf Tempo zu kommen, reinzukommen, den Start schon mal zu haben und dann die Wand loszulassen und einfach ohne Wand weiterzufahren. Die zweite Möglichkeit ist, mit dem Rücken zur Wand direkt zu starten, sich abzudrücken und loszufahren, aber da ist der Start relativ schwierig. Das ist also eher so der nächste Schritt dann danach, das mal zu probieren. Beim Fahren übrigens nicht den Sattel festhalten, sondern beide Hände nach außen. Mit den Armen muss man tatsächlich das Gleichgewicht halten. Man hat immer so den Reflex, oder viele haben am Anfang den Reflex, Sattel festhalten, irgendwie um was zum Festhalten zu haben. Aber wenn das Einrad umfällt, fällt der Sattel mit um. Also festhalten am Sattel bringt nicht so viel. Wenn ihr euch festhalten wollt, dann an irgendwas, was nicht mit umfällt. Nicht ganz unwichtig beim Einradfahren ist der Abstieg. Also es ist relativ unkompliziert, man kann in jede Richtung einen Schritt machen und steht sofort auf dem Boden. Ist nicht so, als würde man wie beim Fahrradfahren irgendwie über den Lenker fallen können. Das Einfachste dabei ist, den oberen Fuß zu nehmen und ihn abzusetzen. Unteren nicht, dann fährt das Einrad noch so ein bisschen unkontrolliert weiter. Auch wenn das so eine Sache ist, die lernt man eigentlich automatisch beim Fahrenlernen auch. Kannst ja mal darauf achten, dass du den oberen Fuß als erstes absetzt. Wenn du dich da unsicher fühlst, das kann man natürlich auch an der Wand üben mit festhalten, so als Sicherheit. Ein paar typische Dinge, die anfangs passieren. Man fährt häufig Schlangenlinien oder viele kippen zur Seite um.
Das ist völlig normal, das Lenken lernt man mit der Zeit automatisch. Wer das gezielt probieren möchte, schaut in die Richtung, in die ihr fahren wollt, dann wird die Schulter mitkommen in die Richtung und dann lenkt die Hüfte und das Einrad auch in die Richtung mit. Aber wie gesagt, das ist eigentlich eine Sache, die braucht man nicht gezielt üben, die passiert einfach mit der Zeit, dass das Lenken dann funktioniert. Wenn du am Anfang häufig zu schnell oder zu langsam bist, dann achte mal auf deine Körperhaltung. Viele sitzen am Anfang relativ gebeugt, es ist aber wesentlich besser, wirklich tatsächlich eine komplett gerade Körperhaltung zu haben, den Rücken schön gerade zu machen, aufrecht zu sitzen. Dann geht das meistens schon von alleine weg. Ansonsten achte drauf, wenn du zu schnell bist, lehn dich mehr nach hinten, wenn du zu langsam bist, lehn dich ein bisschen mehr nach vorne und gib ein bisschen mehr Gas. Wenn dir der direkte Start von der Wand nicht gelingen sollte, dann geh nochmal einen Schritt zurück und fahr nochmal seitlich zur Wand. Guck, dass du da auf ein gutes Tempo kommst, auf ein mittleres Tempo kommst, den Schwung aber hast und dich dann von der Wand trennst und alleine weiterfährst. Dieser direkte Start von der Wand und da auf Tempo zu kommen, das fällt vielen am Anfang sehr, sehr schwierig, obwohl das Fahren selbst vielleicht schon wesentlich besser funktionieren könnte. Wenn du während des Fahrens immer wieder zwischendurch aus dem Sattel aufstehst, dann denk doch mal drüber nach, ob du den Sattel nicht mal ein kleines Stückchen weiter nach oben machen möchtest. Es ist wirklich so ein Geheimtipp, wenn man es einmal schafft, das Gewicht im Sattel zu haben und sich wirklich hinzusetzen, dass es erstens wesentlich besser funktioniert und zweitens wesentlich weniger anstrengend ist zu fahren. Und jetzt noch ein ganz wichtiger Tipp. Ganz viele haben anfangs das Problem, dass sie sozusagen hängen bleiben, wenn ein Pedal oben ist und da nicht weiter treten können. Deswegen der Tipp, tritt rund. Heißt so viel wie, wenn das Pedal oben ist, tritt es nach vorne weg, nach unten treten wie beim Fahrrad funktioniert in dem Moment nicht. Tritt es nach vorne weg, dann nach unten, dann nach hinten und dann das nächste Pedal wieder nach vorne. Also mach mit den Füßen wirklich so einen kompletten Kreis. Dadurch kriegst du einen gleichmäßigeren Tritt hin und es ist nicht so abgehackt plötzlich. Und ab dem Moment ist es dann nur noch eine Übungssache. Geh die einzelnen Schritte, die wir jetzt hatten, in deinem Tempo durch, üb die, bis die funktionieren, mach dann den nächsten und dann ist es nur noch eine Frage der Zeit, bis das mit dem freien Fahren auch überhaupt kein Problem mehr ist. Sollten da noch irgendwelche Fragen sein, wie immer gilt, schreib uns, wir helfen da gerne nochmal weiter, wenn irgendwelche Probleme sind. Und bis dahin, viel Spaß.